An unsere regelmäßigen Experimente aus dem Chemielabor vom LGE kommt diesen Monat etwas Magisches. Bei einer Chemieshow wird ganz oft der Versuch gewiesen, bei dem Wasser auf verschiedene Bechergläser geschott wird und das Wasser dann unterschiedliche Farben unhüllt. Das sieht für den Zuschauer aus wie Zauberei. Das ist natürlich keine Zauberei. Es ist so, dass die einzelnen Bechergläser so präpariert sind, dass den Zuschauer das aus der Entfernung nicht sieht. Ich weiß nicht dann heute, wie der Versuch dann ganz am Detail funktioniert. An den meisten Bechergläser sind von einem Kronenwasser dran. Wenn wir das Kronenwasser an das zweite Becherglas bei den Universalindikator schütten, da wird die Lösung gering. Den Universalindikator ist eine Mischung von verschiedenen Farbstoffen und die Mischung hält je nach pH-Wert eine andere Farbe an. Kronenwasser hat an unseren Gegenden einen pH-Wert von ungefähr 8. Bei pH 8 geht der Universalindikator da gering. So, da schütten wir den Inhalt vom zweiten Becherglas an das dritte Becherglas. So, als Lösung orange gehen. Das Lösung hat einen pH-Wert von 3 bis 4 durch den Essig, den ich für an das Becherglas gehen habe. Und da schütten wir dann das letzte Becherglas. In diesem Fall geht es dann schön violett. Wenn zum Ammoniak, den an dem Becherglas drauf war, hat die Lösung einen pH-Wert von ungefähr 10. Aber bei pH 10 geht der Universalindikator dann violett.